Hallo, heute zeige ich euch den Sippo Trick Spinning Wheel. Drückt den Tank an die weiche Stelle zwischen Zeigefinger und Daumen. Haltet dann den Deckel mit Daumen und Zeigefinger fest. Achtet darauf, dass das Sippo zur Hälfte herausragt. Wenn ihr wie ich längere Finger habt, dann könnte es eventuell praktischer sein, das Sippo weiter vorne an den Knochen des Zeigefingers zu legen. Drückt nun mit dem Mittelfinger gegen den Deckel, um damit den Tank aus der Hand herauszudrehen. Achtet dabei darauf, dass eure Hand locker bleibt und ihr dem Sippo genügend Schwung mitgebt. Nun könnt ihr das Sippo in eure Hand fallen lassen und es mit dem Ringfinger entzünden. Danke und bis bald! Untertitelung des ZDF für funk, 2017